Und ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video. Hallo. Es ist jetzt 8:34 Uhr. Ist kalt irgendwie. Man sieht nicht. Und ich habe jetzt gerade das Fenster offen. Ja. Oh, Leonie, film noch hat die schöne Berglandschaft. Ja. Ich habe meinen Zopf gelassen, darum sehe ich also, es ist gerade so nicht gut aus. Und ja, es ist extrem schön draussen. So sieht es aus. Das ist voll schön. Die Piste ist dann da oben und schau die Wolken da. Ja. Und wir werden uns jetzt nachher bereit machen. Ich will die Tür aufmachen und mal schauen, ob es Wellen gegeben hat. Und das Dumme ist, sobald ich in den Bergen bin, werden meine Haare sehr schnell aufgeladen. Und das ist sehr doof. Und darum, da, wenn ich so mache, die gehen gerade voll an mein Gesicht an und das ist extrem nervig. Und ja, auf jeden Fall machen wir uns jetzt bereit. Wir gehen nachher gut Brötchen holen. Ja, und Lola kommt dann auch raus. Oder Lola? Lola? Und ja, dann sehen wir uns später. Also ich bin jetzt fertig angelegt, meine Haare sehen nicht so aus. Und ja, es ist jetzt 9:51 Uhr. Wir werden dann nachher rausgehen. Es ist sehr neblig eigentlich. Das haben wir vorher schon gesehen, wenn ich ein bisschen Zeit hatte. Und ja, ich werde dann wahrscheinlich erst dann wieder filmen, wenn wir wieder runtergehen und etwas machen. Und dann sehen wir uns später. Lola! Oh, der hat einen frei, schau mal, der hat einen frei, der hat einen frei. Oh, schau mal, Lola. Lola? Hat's gut, oder? Schau mal, da siehst du gerade, ihre Augen werden gerade anders. Hoppla! Schau mal, die bricht nicht ein, das ist so leicht. Oh. Weißt du, langsam! Hallo! Also wir gehen jetzt Brötchen holen, Lola ist auch da. Und wir gehen auch einkaufen. Und ein bisschen nachher. Also ich stand jetzt, oder sitze jetzt da vorne dran. Dort ist noch ein Coop. Lana ist da, Lana vor allem, Lola ist da am Liegen. Und ja, wir warten auf Papi, bis er die Kasse gemacht hat, weil Lola müssen draußen sein. Und ja, dann sehen wir nachher zum Morgen essen. Und wir werden dann wahrscheinlich mal Ski holen, soweit ich weiß. Und ja, dann sehen wir uns später. Also wir haben jetzt vorher zum Morgen gegessen, jetzt tue ich das Video anfangen zu schneiden. Also erstmal Sachen überladen und dann kann ich anfangen zu schneiden. Dann, was werden wir alles machen noch? Wahrscheinlich draussen noch mit den Schlitten runterfahren. Ja, vielleicht gehen wir auch Schlitten fahren. Mit dieser Kamera gehe ich nicht in den Schnee. Und ja, jetzt will ich das Video ja, alles überladen und dann das Video schneiden. Und dann sehen wir uns später. Also ich filme jetzt gerade mit dem Handy, weil ich meine Kamera nicht mitnehme. Und so gehen wir jetzt Ski, Schuhe oder Snowboardschuhe probieren. Wir sind auch angezogen, dass wir mit Lola dann rumtoben. Und dann haben wir Modelle fahren. Ich habe leider keine GoPro dabei, dass ich das gut filmen kann. Aber eventuell mit dem Handy, solange es nicht kaputt geht. Und mit normaler Kamera mache ich das nicht, weil die Kamera auch zu teuer ist. Aber ja, Lola ist auch da. Und ja, dann sehen wir sich dann später. Also wie ihr gesehen habt, sind wir da. Ah, Lola! Ja! Und ich komme nicht raus. Oh, Krampf. Au. Ah. Ja, wie gesagt, wir sind da ein bisschen am Spielen. Du musst auch mal runterrutschen, Leonie. Ich rutsche jetzt auch mal runter. Also aber erstmal wieder raufgekommen. So, dann sehen wir uns dann später. Ja. Ja, und dann bis später, wenn wir da noch, wenn wir dann zurück sind oder so, oder etwas anderes machen. Also ja, wir sind jetzt zurück daheim und ich will jetzt mal die Kiwi probieren, ob die noch gut ist. Also ich habe keine Ahnung, ob die noch gut ist. Dann werde ich das Video noch abladen, also als Datei. Und dann für heute oben dann schon bereit machen, zum Aufladen. Ich weiß nicht, was wir noch machen werden. Also ich habe probiert Kiwi, aber die ist nicht sehr gut gewesen. Lana schaut jetzt mein Video an. Also auf jeden Fall 15:27 und ja. Wir suchen noch etwas anderes vergessen und ja, dann bis später. Also ich bin jetzt mit Leuten draussen und ich filme jetzt mit meinem Handy, weil ich meine Kamera vergessen habe. Und ja, das Video kommt bald, ladet bald rauf. Es ist schon kalt draussen, muss ich schon sagen. Lola ist auch da. Und Mami sind ja in Visp. Als Mami und Grosi. Und ja, ich bin noch mit der Lola das und dann gehe ich noch rein, mache irgendetwas und dann sehen wir uns später. Also Leute, ich habe mich jetzt so umgezogen und bin jetzt hier im Zimmer. Ich bin da ein bisschen am Handy. Mein Video kommt bald online. Und wir werden später dann auch noch zu Nacht essen. Werden wahrscheinlich auch noch irgendwie reden, Spiele machen und so weiter. Und ja, keine Ahnung, was ich noch erzählen kann. Ab morgen geht es dann, wenn dann mehr los. Also dann bis später. Also ich sage jetzt eine gute Nacht. Das wissen, es werden vielleicht mehrere Aufnahmen kommen mit meinem Handy, weil ich will einfach nicht meine Kamera bei der Piste einfach so weg nehmen oder so. Oder ich einfach, weil es halt sehr teuer war und ja, einfach Angst habe. Aber wenn ich vielleicht, ich weiß auch nicht, eine GoPro bekomme, dann würde ich mit der filmen. Und ja, dann sehen wir sich beim nächsten Vlog. Und ja, dann wünsche ich euch gute Nacht und dann bis morgen. Ciao!